Krieg bleibt immer gleich. Mal schauen, ob der mehr enikriegt in sein. Naja. Was ist los? Der Dödel, der kann ja gar nix tragen. Na gut. Ich vermisse Ada, was das angeht. Mensch, du Maschine repariert haben? Gut. Fist Hammer hier. Haben Menschen Maschine reparieren lassen. Guten Platz gefunden haben, mit Mauern und Wasser. Mensch winzigen Raum in Boden gemacht haben, viele gute Sachen drin. Mehr Leute schicken, wir mehr überfallen. Wir dir Knarren zum Tausch geben. Okay, Mensch, jetzt Maschine nicht mehr aufnehmen machen. Mensch, jetzt nicht Zeit für Schlafen. Nicht bluten, Maschine bedienen. Ah, okay. Hammer wird Maschine stoppen. Keine Zeit für Bluten. Weißt, so dumm sie erscheinen mögen, sie haben halt diesen gewissen Humor mit Pfiff. Mensch, keine Zeit zu bluten. Ah, wart einmal, wo ist denn das Gebäude, wo da was drinnen ist? Genau, da gibt's ja was, gell? Mensch, keine Zeit zu bluten. So schnell kannst du gar net schauen, sind wir wieder voll. Bis oben aussi. Ja, da ist eh nix mehr eigentlich, oder? Keine Ahnung, was hier geschehen ist. Aber eine Wiederaufführung ist hoffentlich nicht geplant. Nein, Hancock, hier spielt man eher das Lied vom Tod. The Atom Bomb, the Atom Bomb. Ich liebe dieses Lied. Der Soundtrack ist irre gut, auch von die anderen Fallout-Teile. Wie schön. Wenn du dich hinlegen willst, hier kannst du's tun. Nö, dann überfallst mich gar. Dann schau ich so schrumpelig aus wie du. Hat der jetzt den? Ah, der hat den Helm eh noch auf. Dann schrumpelt's mir alles zusammen. Manchen die Schamlippen, manche das Pimperl. Kenny! Drecksau. Ich würde alles geben, um jetzt bei dir zu sein, aber die Leute hier bauen auf mich. Ich kann sie nicht im Du trägst so viel und kannst nicht rennen. Du solltest dich mal von etwas Beute trennen. Nicht unbedingt, Hancock. Das liegt nicht in meinem irgendwas halt. Das liegt nicht in meinem Sein. Das wär's. Es ist die Gier, die mich überfallen hat. Und wann sie ist, zerstören wir alles. Blub, blub. Blub, blub, blub. Blub, blub, blub. Und du bist der Bürgermeister von Goodneighbor. Stehst auf. Nettes kleines Plätzchen haben die hier unten. Das ist, ja, es ist eh lieb. Es ist eh lieb. Da haben sie sich versucht zum Durchgraben und sind halt in, na gut. Und sind dann halt in die Hände von Supermutanten geraten. Das Ende brauche ich dir wohl nicht erklären. Nö, das Ende hieß: Mensch, keine Zeit zu bluten. Oh Gott, diese Geilen halt, ne? Jetzt reisen wir kurz zurück. Jetzt reisen wir schnell zurück, laden aus und reisen wieder zurück. Wir wollen ja was erleben. Die Hälfte der Missionen können wir gar nicht erledigen. Die sind alle woanders. Da sind ja die Ladezeiten länger als der Weg dorthin. Ha, ha, ha. Heast, Alter. Aufgepasst. Ich nehm. Ich brauche von dir, das kannst du alles behalten. Ich brauche von dir den Schrott. Wir haben keine Zeit Wünsche entgegen. Bluten. Das möchte ich dir raten und auch im Guten. Dün, dün, dün. Nehmen wir alles einmal so weit mit. Das ist unsere Werkbank. Bist du deppert? Boah. Ah, die hat G-Kräfte drauf. Puh. Da musst du anhalten. Puh. Keine Todeskralle über den Jordan gebracht, aber Hauptsache das Fleisch davon können wir braten. Ach, ist das schön, ach, ist das schön. Wir sind gleich wieder im nächsten Level. Yippui! Ah, was brauchen wir? Ich würd ein bissel fester draufdrucken, genau. Damit das Fett schön alles umschlingt. Oder umgarnt. Na bitte, das sieht so aus, dass wir ein Level-Up kriegen. Oder auch nicht, ich weiß nicht, keine Ahnung. Je nachdem, wie lustig grad das Spiel ist. Nein, es geht sich nicht aus. Uns wird doch irgendwas in die Quere kommen, wo wir wissen, dass wir hier ein Level-Up bekommen. Ah. Er hat Geschmack, ha? Donut und Cola. Ja, das ist, ja, ja, ja. Also Gesundheitsfetischisten unter euch, die, ja. Denen wird's grad alles zusammenziehen. Aber so richtig. Aber wirklich richtig. Wo hab ich die Mods wieder? Die Mods sind da. Die Moderatoren. Bitteschön. Scheiße. Was hab ich denn jetzt noch eingesteckt? Bissel an Loot. Die Waffen können wir, den Erlöser möcht ich später mitnehmen, beziehungsweise den möcht ich dann ausprobieren. Die könnt ma aber herrichten. Mal schauen, wie viel ma da rauskriegen. Und das Gewand. Genau, das ist da drinnen. Perfekt. Frisch gebürstet, frisch ausgewischt, san ma wieder unterwegs. Gleich einmal. Wart einmal, was wollt ich, hab jetzt grad wieder, jetzt hab ich mir grad was gedacht, jetzt hab ich's wieder vergessen. Ach, ist das schön. Das ist doch schön. Leise rieselt der Kalk. Was hab ich mir jetzt gedacht? Hausmeister, das ist Far Harbor, das ist Nuka World. Return to Gage. Talk to Ellie. Sicher, sprich mit MacCready. Die selten dumme irgendwas halt. Sprich mit Jack Cabot über das Artefakt. Ja, das ist sehr langweilig. Travel to CIT. Ja, was machen ma jetzt wirklich? Schauen ma zu den Siedlungen. Was da Neigs gibt. Genau, jetzt haben ma eh ab zwei Siedlungen oder drei, da hab ich schon alles geschaut. Aber wir werden den Rest uns noch anschauen und dann werden ma eigentlich sehen, was ma machen können, tun, sollen, machen, wollen. Keine Ahnung. So. Kontrollieren ma. Da passt a alles eigentlich. Ja. Sehr gut. Ich hab euch eh schon mal erzählt. Das mit den Siedlungen wär ja gar nicht so schlimm. Das Schlimme dahin, Scheint wirklich was zu werden. Das Schlimme dran is, der Weg, bis du dort bist, ja, wo du hin willst mit dem Scheiß. Das is der Scheiß. Was is denn da drinnen? Ah. Ein bissel ein Kühler. Ein bissel Dingenskirchen. Naja. Gut. Und dass wir den Erlöser Oh. Es wird ein verdammt langer Weg. Aber ich mag mich jetzt nicht mehr um die Siedlungen kümmern. Nö. Ich schau jetzt mal nur so durch, ob alles passt. Was? Wieso sind da jetzt auf einmal 18 Leut? Das war vorher auch noch nicht. Also ihr wollt's mir ja verkackeiern. Da fällt mir ja grad das letzte Höschen awwer vom Kasten. Naja. Das letzte Eierl auch noch aus der Hosen. Naja. Super toll, jetzt können wir Siedlungsbauen. Nee. Jamaica Plain is ja so a Siedlung, wo i net weiß, was i damit anfangen soll. Ist das nicht Jamaica Plain? Hier sollen uralte Schätze vergraben sein. Lust auf eine Ausgrabung? Hancock, das is so uninteressant, das hab i schon gemacht. Oh, da geht's runter, so wie's da ruckelt. Ja. Is ja nur schön, dass da jetzt so viele Siedler sind und keiner hat 'nen Plan. Genau. Wir werden jetzt mal ein paar Betten aufstellen. BZW, wir werden den Schmarrn da oben jetzt ein bissel erweitern. Und zwar, ich hätt mir diesen Erweiterungsschmarrn so vorgestellt, dass wir da anheften. Wie gesagt, ich weiß ehrlich nie, was ich mit der Siedlung anfangen soll. Erstens einmal ist sie höchst uninteressant. Das Einzige, was man machen könnte hier, ist ein obligatorisches Puff. Also wirklich obligatorisch. Du musst dir das dann so vorstellen, dass das nur gedanklich sich abspielt, ne? Genau. Also du ziehst gedanklich eine Frau aus und verwöhnst sie halt nur gedanklich, aber, gell? Tja, was mach ich mit die alle? Du bitte. Okay. Danke. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Thanks for your attention, please. Das war jetzt im wortwörtlichen Sinne wirklich zu 100 % kokainfreies Englisch. Heißt, Alter, scheiß doch drauf. So. Wart einmal. Eins nach dem anderen. Wir brauchen jetzt einmal Betten und das net wenige. Also nur gut, dass ich dort hergeschaut hab. Puh. Na, was glaubst? Puh. Unser eidesstattlicher Ziehvati Preston Garvenius, der hätt uns ja glatt, puh. Der hätt uns ja glatt die Nüsse ausgezogen. Na, net nur die Nüsse, boah, na, da war ich net gern dabei gewesen. Puh. Aha. So. Dann brauchen wir Betten. Beziehungsweise, wir müssen hier ranheften etwas. Da schau, wie das geht. Da schaust, gell? Jo. Jo, gut, da schaust du, wa? Natürlich, natürlich, natürlich. Es gibt ja immer was zu tun. Es gibt ja immer irgendwas, was zu tun, bla bla. Wände, wir werden da so ein komisches, Wir werden das da a bissel erweitern, da kriegen mer nix ein, weil mer da keinen Platz haben. Also müssen mer das so machen. Genau. Jetzt gehen mer da wieder zurück, setzen da an, setzen da an, setzen da an. Bist du deppert? Ho, Da Vinci wär stolz auf uns. Da, ob mer da weiter verlängern, das weiß ich noch net. Das weiß ich einfach noch net. Lass mich grad. Lass mich doch in Ruh. Lass mich doch in Ruh. Lass mich doch, lass mich doch, lass mich doch in Ruh. Ja, das hab ich auch noch nie probiert so. Mal schauen, ob das geht. Ich mein, es wird sich zwar net viel bringen, weil manches Mal, wenn ich Ideen hätt, bringen se nix, weißt? Das ist halt immer, ja, es liegt halt immer im Auge des Betrachters. Jetzt muss ich das extra nochmal wegnehmen. Jetzt muss ich da einen Boden hersetzen, nur dass ich schauen kann, ob das so funktioniert. Aha. Fallt mir da unser mentaler Weichspüler obi? Wer ist denn das? Wer bist denn du? Ah, das kann sein, dass es einer ein Versorger ist. Da hab ich ja, glaub ich, ein oder zwei hab ich als Versorger eingeholt, ne? Ja, genau. Das ist spätestens der Augenblick, wo einem die Worte fehlen könnten. Und wenn du's vielleicht merkst, ich bin schon ein klein wenig nervös, gell? Ich bin nervös, weil ich hier wieder weg will. Hä? Eigenartig. Na gut, warum auch nicht? Wir werden das einmal so machen. Ach so, drum. Ja, das ist klar, dass es nicht geht. Dann müssen wir das so machen. Ja, ja, Hancock, du altes Speiseeis, du. Ja. Ich glaub, das reicht, aber Schutz 99, na bitte. Genau, jetzt brauchen wir gepflegte Betten. Genau. Weißt du, wie das ist? Ranzige Siedler san scheiße beim Arbeiten. Wie viele Betten haben sie denn jetzt? 15. Ja, da fehlen noch e paar.